Ja, werte Zuschauer, Space Heaven hat ein ganz grosses Update bekommen, ist jetzt Release 10 im Alpha. Bestehende Spielstände leider nicht mehr nutzbar, darum konnte ich da auch nicht mehr weiterspielen, als ich heute das letzte Mal verlassen habe. Ich bin jetzt aber fleissig in der Zwischenzeit. Ich habe mir eigentlich da im Startsystem wieder ein Schiff gebaut, relativ ähnlich wie das letzte, so dass wir uns nicht gross umgewöhnen müssen. Es gibt gewisse Änderungen, und zwar, ich zeige das mal kurz, da gibt es das Forschungssystem, was bedeutet, dass man zu Beginn deutlich weniger Bauoptionen zur Verfügung hat. Zum Beispiel gibt es noch so einen provisorischen Hyperomantrieb, von dem braucht man zwei. Der frisst nicht die weiterverarbeiteten grünen Rundumli, was ist das gewesen? Hyperium, sondern in der Rohfassung. Das ist eigentlich so, ich sag mal, ein Starterantrieb. Man hat kein Waffensystem, kein Schutzschild. Da ist alles gleich, Lagerung soweit auch. Nahrung ist so, dass man keinerlei Hochbeet zur Verfügung hat. Das habe ich mir erforscht. Das schauen wir noch schnell an, als erste Forschungsoption. Es gibt jetzt neu, nebst der Küche, eine Algenausgabe. Aus Wasser und aus Biomasse gibt es da das Futter. Wäre vielleicht schlauer gewesen, ich hätte das gebaut, weil ich habe den Eindruck, ich werde meine Pflanzenbeete gar nicht wirklich sauber auslasten können, weil mir einfach der Dünger fehlt. Wir müssen nachher schnell anschauen, wenn ich zu Masse komme. Wenn ich Masse habe, kann ich zumindest mit Masse und Wasser etwas Futter herstellen. Ja, auch sonst bei den Herstellungsgebäuden gesehen, es gibt genau 3 Sachen, die man am Anfang zur Verfügung hat. Das sind wirklich nur die ganz elementaren Sachen. Was fortgeschritten ist, gibt es nicht. Darum habe ich mir jetzt noch keine MGs oder Sturmgewehr können bauen, sondern mit der Anfangsbewaffnung unterwegs, was natürlich bei so Plündereien in Alienschiffen, schauen wir mal, wie man das meistert. Wahrscheinlich viel speichern und sterben und wieder laden. Strom gibt es ebenfalls nicht den fetten Generator von Anfang an, sondern auch da gibt es so Vorgebäude, wo das Energium, also die Kristall direkt verwertet und nicht die raffinerierten Energiestäbe. Der steht hier in der Mitte. Hat natürlich mein ganzes Design, das letzte Mal, als ich da das Kraftwerk kannte, noch ein Triebwerk gebraucht, weil jetzt da 2 noch umbauen, aber so plus minus ist noch das gleiche Design. Also der Wassersammler oder CO2-Erzeuger gibt es am Anfang auch nicht. Ich hoffe, die Pflanzstationen kommen gleich weg. Ich habe jetzt mal 2 nicht bepflanzen, aber mehr Dünger gibt es im Moment nicht. Ich muss schauen, wenn ich da zu Dünger komme. Da ist, glaube ich, noch mehr oder weniger das Gleiche. Anlage, ich weiß nicht mehr, was alles da war. Auf jeden Fall gibt es neu jetzt ein Forschungslabor. Ich muss schnell im Klo schauen. Klo macht Masse. Ja, das ist jetzt neu. 10-mal Kacke gibt ein Wasser und 1 Masse. Aber wieder zum Selbstversorgung. 10-mal Kacke, 1 Masse. Und ja, das müsste eigentlich gut langen. Ist ja krass, die armen Siechen essen, kacken und essen. Ja, okay, ich will es nicht weiter ausführen. Ich kann es selber überlegen. Forschung noch Mama, dann in Richtung gibt es weniger Sachen, auch noch so die Basic-Sachen. Sprich, all die coolen Musicboxen und so, die einen schönen Komfort-Push gibt es nicht. Man muss nicht erforschen. Wand ist, glaube ich, relativ das gleiche wie bisher. Baumenü auch. Dann Forschung. Da gibt es da die Station, da muss halt einfach einer anhocken, der generiert Forschungspunkte. Und das ist der Forschungstrieb, das ist jetzt auch ganz neu. Grundlegend für die Wiederaufbereitung, das hat man von Anfang an zur Verfügung. Gewebe ebenfalls für Bett und Stühle. Botanik habe ich jetzt erforscht, ist aber wahrscheinlich jetzt nicht das Schlauste gewesen. Ich habe das Gefühl, ich werde wahrscheinlich doch die Algenausgabe brauchen müssen. Aber schauen wir mal. Der Kompost wird leider nicht angezeigt, aber ich glaube, mit dem Kompost kann man auch noch gut etwas rausholen, was so Dünger angeht. Ich habe jetzt als nächstes die fortgeschrittene Produktion gewählt. Forschungstempo wird 10% erhöht, ist sicher nicht schlecht. Ich sehe, das ist relativ krass, also ich brauche da 125 grundlegende Forschung, 25 mittelstufige Forschung und die sehen nachher, also es geht wirklich mega langsam. Und wie wir also durchwursten, der Forschungstrieb, das schauen wir im Laufe des Spiels an. Ich würde jetzt so nicht zu viel vorausplanen. Sonst ist, glaube ich, relativ gleich. Haben wir noch ein paar Blöcke vorgefertigt.
weil ich ja in nächster Zeit kein Produktionsgebäude haben wird. Der Platz ist im Moment auch ein bisschen sehr knapp, aber mit 13 ist okay. Futter ist auch im Moment noch okay. Ich probiere es mal mit der Küche und ja. Der Zeit, das ist Startsystem, so wie gehabt, ich alles ausbietet, alles versorgt, alles wunderbar. Und das erste, was wir jetzt machen, ist natürlich, wir springen ins nächste System. Oh nein, etwas muss ich noch schnell zeigen, das ist nämlich auch neu. Und zwar die Gesamtkarte. Also, wir haben hier unser jetziges System, genau gleich wie bisher, mit den einzelnen Punkten im Kartenjump und einem Exit-Input-Punkt. Aber wenn wir jetzt rausgehen, haben wir keine Spirale mehr, sondern einfach irgendein wir zusammenhängendes Sternennetz. Und man sieht auch ein bisschen, was im Nervensystem etwa auf einen suchen könnte. Ich zeige mal. Zum Beispiel auch, das ist ein Baronat, das ist ein Baron, der darüber herrscht. Es gibt jetzt neue Raumstationen, wo man kann traden kann. Dann da hinten, das rote, ist eine Piratenbasis, Heimsystem für die Piraten. Und es hat eigentlich jeder einfach ein sein eigenes System. Das sind zum Beispiel die Sklavenheime. Da ist das Sicherheitssystem von der Militärallianz. Und der Kult, eigentlich so die bestehenden Fraktionen gibt es immer noch. Und dann die Weißen sind freie Systeme. Dann gibt es noch den Orange, auch ein freies System und nein, so, das ist ein ressourcenreiches System, da würde ich wahrscheinlich sicher als erstes mal angehen. Ich hoffe, es ist nicht so hart umkämpft. Bevor wir aber das jetzt verlassen, sind wir natürlich im eigenen System. Ach, das sehe ich. Also es gibt im eigenen System gibt's ein Untersystem. Das ist ja krass. Ach da. Okay, interessant. Ja, also es gibt einiges zu tun. Anyway, wir gehen jetzt da mal wieder zurück. Wir nehmen Pause raus. Und ich würde sagen, dann laden wir den Attribut. Machen die Wand weg und springen. Also, was lassen wir alles zurück für die Kapsel? Ja, das ist klar, das ist natürlich alles auf unserer Basis, das hat keinen Platz. So, dann geht es einfach mal ins nächste System hier. Da habe ich gesehen, das sind die verschiedenen Fraktionen sind unterwegs. Ich hoffe jetzt einfach... Okay. Ich sehe nicht, was das sind. Ein kosmischer Nebel. Was auch immer das bedeutet, ich weiß es nicht. Ja, es gibt vieles Neues. Aber da wurschteln wir uns jetzt nicht gemeinsam durch. Und wenn ich es verkacke, dann verkacke ich es halt. C'est la vie. Also, da haben wir schon NPC und sonst nur so ein Goldasteroid. Landen wir gerade in der Nähe. Und ich würde sagen, als erstes gehen wir da auch den Auftrag abbauen. Zack. So ist es gehört. Ich schaue einfach mal. Ah, das ist noch das Quest. Das letzte Quest war für einen Sprung. Ich schaue mal, was sie so zu handeln hat, obwohl ich glaube nicht, dass ich da schon irgendetwas anbieten kann. Wo wir wieder billige Sachen haben, Wasser. Nein, das lohnt sich echt noch nicht. Ich brauche dazwischen mal ein bisschen Ressourcen. Lagermäßig. Ist noch einiges Platz, aber das sieht okay aus. Dann, das ist eigentlich so noch dasselbe. Ich schaue jetzt noch bei der Forschung, dass ich da einen wirklich auf Prio gesetzt habe, jawohl. Von den Leuten haben wir eigentlich wieder gleich gemacht wie das letzte Mal. 4, die auf Schiessen gehen und 2, die so ein bisschen Fertigung, schnell schauen. Rohstoffabbau, Fertigung. Solche Sachen haben, was sie dann da die machen in der Zeit, wo die anderen plündern. Wir sehen da, der Lachandra ist am Forschen. Das ist jetzt anscheinend in die Hose gegangen. Also es sieht Fortschrittsbalken. Mal geht's nicht.
was ist jetzt gewesen? Da hat es einen grünen Forschungspunkt gegeben. Ich weiß nicht, ob die sich irgendwie unterforscht, gell, grün, ja. Ja, also die ist jetzt da noch ein Zeitchen dran. Und weil es da nur Ressourcen abbauen, machen wir da mal Vollgas abbauen, forschen und dann jump ins nächste System. Okay. Ich würde sagen, du bist schon vorbereitet für den nächsten Sprung, da gibt es nichts zu. Die wäre geladen, dann noch schnell warten, bis die Kapsel gelandet ist. Da kommt sie. Et voilà. Keine Ahnung, was der bedeutet. Rechts, links. Ja, da. Ah, Pirat oben dran. Ja, aber schönes System, Seli. Also wenn jetzt ein Pirat fliegt und der fliegt nicht weg. Ah, ist mir zu risky. Ich hoffe, er kommt jetzt einfach nicht an. Und ein Piratschiff vorbeifliegt, dann hat man immer so eine gewisse Chance. Oh. Wow, das ist ein neues Schiff, das ist ja riesig. Okay, ich muss speichern, das könnte jetzt eigentlich schon ganz hässlich werden. Ich möchte aber doch das Schiff stürmen dann. Ich hoffe, es hat einfach keine Außerirdische dort drauf. Weil, wie gesagt, im Moment habe ich 3 Pistolen und eine Schrotze. Da läuft nicht viel. Und ich hoffe, auch die Piraten kommen jetzt nicht. Das wäre jetzt echt scheiße. Und die Luftschleuse ist wieder genau am anderen Ort. Er lauert noch. Wahrscheinlich wartet er, bis ich dort alles durchgehauen habe. Also, bitte kein Außerirdische. Mache ich vorsichtig. Bis jetzt sieht es ja eigentlich ganz okay aus. Ja, also, kommt machen wir risky. Ich glaube, da ist nichts drum. Sonst hätten uns die Viecher bereits schon begrüßt. Und wenn wir da mal durchrennen und hoffen, dass er möglichst viel looten kann. Einfach mal alles, was los rumliegt. Okay, sehr schön. Dann machen wir es wieder auf Auto und loot zuerst mal
Oh, geil. 4 von denen. So. Wow, das ist neu. Das ist ein riesen Dampfer. Krass. Schau, vielleicht kann ich mit denen ja reden. Also reden kann man immer, aber handeln meine ich. Ui, das ist neu. Explosionsgeschoss. Ah. Ich könnte den Tag vermiesen, das ist sicher so. Wasser. Ja, ich könnte höchstens Bio trainen. Ja, machen wir. So, also, gehen wir ein bisschen Gaszeug möglichst schnell zu mir rüberbringen. Salvage kommt dann immer noch. So. Sehr schön. Alles draußen. Jetzt ist mir die wichtige Sache. Mal da schauen. Yes, er fliegt weg. Juhu! Glück gehabt. Sehr schön. Eigentümer Androiden-Kollektiv. Ja, ist wahrscheinlich dumm gegangen bei euch. So, dann das übliche Spiel, das kennt ihr ja schon. Wiederaufbereitung, ich tue jetzt einfach mal ein bisschen Material sammeln, damit ich da irgendetwas Schlaues bauen kann. Und im Prinzip, ich denke, ich mache jetzt mal noch ein bisschen ohne euch weiter, oder? Nein, machen wir noch eine zweite Folge. Machen wir gerade noch voll anschliessend. Vielleicht passiert mir irgendetwas Ungewöhnliches, was wir bis jetzt noch nicht kennen. Genau, machen am nächsten Tag das Looten und dann weiterfliegen. Bis dann.